König. Hallo? Ja, gut, gut, gut. Wir sind die Krugmaler aus Österreich. Grüß Gott. Wir sind die Sportsocker. Ja, Sportsocker. Sportsocker. Und jetzt wollen wir ein bisschen Publikum. Wir sind extra aus Wolfenbüttel angereist. Habt ihr schon mal gefickt? Oh, wir brauchen mehr Publikum. Publikum. Ja, ja, Publikum. Wir brauchen kleine Freunde mit Kleingeld. Ja, habt ihr Kleingeld für die Richtung? Freunde, aufmarschieren. Ich sag ja nur eins, der erste Song ist vollkommen bescheuert. Ja, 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 ja. Wir fangen wie immer mit einer Ballade an, dass das Fass nicht überläuft hier. Ja, so Reeperbahn. Sportsocker, Saufen Sturm. Saufen Bier. Socker sind wir. Und eins, zwei, drei, vier. Party, Party, Party. Ich habe die Scheiße in dem Arsch, ja. Danke, sehr freundlich. Ja, danke schön, sehr freundlich. Kommen wir jetzt zu unserer zweiten Nummer. Ja, das ist sehr kompliziert. Nummer hier. Nummer 1. Besser hier. Habt ihr einen Liedwunsch? Anna, wir mögen die Berge, wir mögen die Berge. Kennt ihr Andreas Gabalieri? Ja, ja, ja. Oh, Pech, Andreas Gabalieri. Allerletzte Drecksau. Alter. Muss sterben. Ich darf sterben hier. Andreas Gabalieri. Ja, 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 ja. Massiert den Wagen, völlig schwul. Da was der die Schuld. Das war der Grund. Dankeschön, Dankeschön. Ihr seid mir sowas von lieb, ihr Hamburger. Ihr habt eine Elbe und die Elbe endet ja irgendwo in Bayern. Und wir, ja, hey, ja, ja, hey. Die Waschmaschine ist in. Ja, die Waschmaschine ist in. Ja, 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 ja. Wir sind aus der Steiermark, ja. Ah, yeah. Saufen ist schön. Wart ihr schon mal in Hamburg? Ja, ja. Waren wir schon mal in der Steiermark? Wart ihr schon mal in der Steiermark? Und wisst ihr eigentlich, was euer Problem ist? Wisst ihr, was euer Problem ist? Ihr wurdet als Kinder nicht abgetrieben. Und darum spielen wir jetzt das Abtreibungslied. am Schimmel, der Schimmel. Wart ihr schon mal wandern? Wart ihr schon mal wandern? Ihr müsst jetzt alle mit uns wandern gehen. Wir machen jetzt eine Polonaise. Eine Polonaise. Schwarzhaveln. Was ist los hier? Was habt ihr getan? Nee, ich mache eine Polonaise. Ich habe keinen Bock mehr, wenn irgendwelche Leute irgendwo zwischenfummeln müssen. Sieht schon wieder aus auf der Bühne, ey. Was? Manche sind ja auch schon durchnässt. Was ist denn los? So, danke fürs Mitmachen bei der Polonaise. Es gibt eine Zeit im Leben jedes Mannes, wo man saufen muss. Saufen und denkt Saufen! Saufen! Steiermark! Du weißt doch gar nicht, was die Steiermark. Kennt ihr Gstansel? Gstansel? Ja, dann komm mal her. Guten Morgen. Applaus für Sautadl. Mei Schwester hoaßt Resi, des is a blöde Sau, die macht so immer wie a könige Frau. Jetzt noch ein Lied, das heißt Was schön im Norden ist. Nein, eigentlich ist es noch nicht schön, weil ihr habt keine Bärt. Warum habt ihr keine Bärt? Habt ihr beim Stapel geschlafen? Geht ihr alle mal Moos saufen? Moos saufen. Moos, ja. Ja. Ja, Moos, gell, ja. Moos, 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 Moos. Ich kann jetzt bis übermorgen machen. Moos, Moos, Moos. Raus, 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 Ja, was das Geilste am Moos? Die Bierpause im Mooslied. Die machen wir jetzt. Raus, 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 raus. Ja, ja. Herrlich. Danke für diese schöne Einladung. Das war sehr schön. Dankeschön für Sankt Pauli. Und ich glaube, es wird schon wieder Zeit für die nächste Polonaise. Polonaise! Mit der Polonaise habt ihr's noch nicht so richtig, gell? Aber man lernt ja. So, was wollt ihr als Nächstes hören von uns? Und am Brettl begrüßen wir noch Einen wunderschönen Applaus für die Brigitte. Nie wieder Zumperlwurschtel. Danke, Brigitte! Brigitte! Und das nächste Lied handelt wieder von einem ganz guten Menschen. Nächste Lied handelt von unserem Präsidenten, Willi Arndt. Willi! Willi, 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 Willi! Ja! Hey, wir haben hier einen waschechten Matrosen. Komm mal her. Komm mal her. Hol dir ein Bier. Geht auf die Band. Ohne Bier geht gar nichts. Und dann kommst du mal her und singst mit uns alte Seefahrer-Shantys, oder? Shanty Schmuck. Ja, hallo, meine kleinen Möwen. Albatrosse. Ihr Albatrosse! Die können mich hinstellen, das sind auch krasse, aber die Sankt Pauli hat gewonnen! HSV! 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 Deswegen ist das Lied Kleine weiße Möwe von Hans Albers. Kennt ihr das alle? Wir können ja mal versuchen, einzustimmen gemeinsam, ne? Also. Kleine weiße Möwe. Wie es jetzt weitergeht, weiß ich auch nicht genau. Flieg bis nach Westerland. Kleine weiße Möwe, du bist nicht unbekannt. Oi, oi, oi! Ei, ei! Kleine weiße Möwe! Kleine weiße Möwe! Kleine weiße Möwe! Oi, oi, oi! Ja, ganz großer Applaus bitte für den Skinhead von der Moderkamp. Wir wissen zwar nichts. Jetzt machen wir was ganz Besonderes. Weiß irgendwer, wie die nächste Band heißt? Wie heißt die nächste Band? Ihr könnt alle lesen, aber keiner von euch hat eine Behinderung geistigen Grades, die schlimmer ist als meine. Also könnt ihr lesen. Wie heißt die nächste Band? Fremdscham. Fremdschamlippen-Polka. Hallo. Jenny! Jenny, komm! Komm auf die Bühne! Komm! Jenny, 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 Jenny! Jennifer Rostock! Einen riesigen Applaus bitte für Jenny. Sehr gut. Komm her. Rostock, super. Jenny, du siehst so schön, das ist schon auf der Tour, nicht herzahn. Wir werden jetzt eine Coverversion spielen von einem Lied, das ihr alle liebt. Wir lieben euch! Wir lieben euch! Hamburg, ihr seid geil! Hamburg ist so geil! Ihr seid der einzige Fisch. Halt, ja! Wenn ich einmal traurig bin, dann trink ich alles Bier. Wenn ich einmal traurig bin, dann trink ich Sauerkraut. ich bin, dann trink ich noch en Korn. Soll ich dazu sagen? Futsch, leck do Arsch. Futsch, leck do Arsch, na bitte. Is ja was. Und was du Hur. Futsch, Schlemm, Arsch. Der Futschschlemm schmeckt ähnlich. Deiner. Und wenn ich dann noch traurig bin, trink ich noch en Korn. Und wenn ich dann noch traurig bin, trink ich noch en Korn. Und wenn ich dann noch traurig bin, trink ich noch en Korn. Und wenn ich dann noch traurig bin, dann fang ich an von vorn. Yippie, la, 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 ha, ha. Yippie, la, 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 ha, ha. Yippie, la, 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 ha, ha. Yippie, la, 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 oi. Die Punkband des Jahres konnten mal früher spielen. Wir haben alles dadurch verloren, dass der Rest ist von dem, was ich gesagt habe. Natürlich. Dass wir Landzeug einfach im Regen stehen. Aber da müssen die alle mitmachen. Polonaise, wieder mal. Auf mit dir. Auf, auf. Ja, Gesichter, stell dich hier drauf. Hola, jo. Drauf. Hola, jo. Hola, jo. Und wenn wir saufen, dann werden wir heute. Hola, jo. Hey, hola, jo. Hola, jo. Hola, jo. Hey, hola, jo. Und das ist der steirische Brauch. Gustav! Und wenn ich mal schlafe, ja, bin ich ja. Hola, jo. Hola, jo. Moment, nur mal eine Ansage. So, jetzt sind wir mal ganz ehrlich. Ganz ehrlich. Wer von euch hat heute schon Zumperl gewaschen? Jetzt aber Zumperl waschen, ihr stinkt schon weg. Wasch dir dein Kind! Wasch dir dein Kind! Nee, wir haben mit der Pissanlage. Lass mal labern. Einer von euch schon gekotzt? Kennt ihr die blöde Pisse aus der Steiermark? Scheiße. Okay. Das müssen wir alle schreiben. Oh, ey, ey, oh, ich hasse euch! Dreckspunks! Zumperl muss ich. Du hast hier was zu sagen, oder? Ja, passt schon. Okay. Aufstehen, aufstehen. Jetzt hab ich mir Bier ausgesoffen, Durchsage gemacht. Was soll man sagen? Recht hat er gehabt.